Oder was Sache ist. Genau. Das sind die Stecker, die auf die CBs gegangen sind. Und da schnell. Also das ist das vordere CB-Panel? Das war das CB-Panel, so wie es hier drauf war. Schauen, dass wir das richtig auslegen. Das ist das vordere? Oder das hintere? Das ist beim Pilot. Das ist vorne, okay. Ja, genau, unten bei den Füßen ist das. Ja. Genau. So. Das ist so, wie es angeschrieben ist das auf dem Bleistift geschrieben, das Grau geschrieben. Und das Rot ist, was effektiv ist. Ja. Was dann nachher auch, was ich angetroffen habe, verdrotet schlussendlich. Also das bist du jetzt ausmessen mit dem Multimeter schauen und ausmessen, genau, den Kabel nachher. Okay. Bis ich gewusst habe, was es ist. Ja, okay. Genau. Und hast du etwas herausgefunden, was gar nicht drin sein sollte? Genau, und was jetzt hier leer ist, was nicht mit Rot angeschrieben ist, das braucht es nicht mehr. Das ist irgendwo versandet und gar nicht mehr angehängt gewesen. Also Bombensachen oder Raketenwerfer oder... Ja, es ist... ich weiss es nicht für was, oder? Ja. Also eben auf diese Beschriftung kann man eben leider gar nicht gehen. Ja. Okay, wie machst du denn das jetzt? Wie tust du das beschriften? Einfach nil oder nichts? Oder kommt der leere Circuit Breaker rein? Gar oder nicht. Was? Gar nicht, der Blindding? Ja, okay. So Deckchen, wie es hier schon sind. Einer war schon so, ja. Und einer war einfach ein Loch, aber dass man so Deckchen würde, okay. Die es nicht brauchen. Super, ja. Oder? Ja, finde ich gut. Dann ist das, was drin ist, funktioniert und das, was nicht ist, funktioniert nicht. Ja, genau. Ich habe jetzt auch all die Kabel, die gar nicht oder eben sind vom CB angehängt waren, sind auf den Stecker und nachher nicht mehr weiter und so Zeug. Ja. Oder zum Teil hat es ein Kabel drin, die nachher einfach umeinander sind. Genau, umeinander sind. Gar nicht Klebband drum und so Scheissdreck. Wenn überhaupt, ja. Genau. Super, okay. Und das habe ich jetzt alles schon rausgenommen. Ja. Die jetzt hier drin sind, die braucht es. Die braucht es effektiv? Die braucht es, ja. Okay. Genau, da muss ich zwar noch 2-3 Sachen ändern. Ein paar, die zu klein sind vom Querschnitt. Die gegenüber vom Schema müssten grösser sein. Das tue ich wieder grösser machen. Ah, wegen der Last, dass das nicht stimmt? Genau. Auch mit der Größe der Absicherung. Okay. Genau, 2 Fäden, die ich so tauschen muss. Ja. Das sind noch die Originalkabel hier. Von Fuel Boost Pump und Landing Light. Die tue ich jetzt nur ersetzen. Da habe ich jetzt neues Material. Ah, das ist ja nicht das Gleiche. Ne? Da geht jetzt ein Fuel Boost Pump, geht sicher eine Ampere-Last drüber, die relativ gross ist, oder? Im Gesamt sind 4 Stecker, die auf das Panel gehen. Ja. Einen, das ist die Zuleitung. Ja, also bei der Michi, der Herr ist im Himmel. Freut mich, Sali, Gisela. Ja, genau, schon ein paar Mal gehört. Genau, das ist die Zuleitung, die der Fuß bringt. Und okay. Die 3 sind also das geht der starten zum Beispiel, oder? Mit dem gehen wir von der Hauptbatterie, ja. Gehen wir mit verschiedenen Kabeln, gehen wir nachher auf verschiedene Busse, sogenannte Electrical Buses. Ja. Die sind hier unterteilt. Und von hier wird dann abgesichert und geht nachher zu den einzelnen Systemen, oder Schalter oder wie auch immer. Hast du einen Bass, der immer an ist, einen Hot-Bass? Hier drauf haben wir keinen Hot-Bass. Der Hot-Bass ist weiter unten, oder weiter hinten. Also hier hinten ist der Hot-Bass. Ist da. Und der hat ja auch einen Circuit Breaker, das habe ich gesehen. Was ist denn da drauf? Also hier haben wir 3 Röhren. Eins ist external. Hier unten hat er einen external Anschluss. Okay. External Power. Dann hat er eine Emergency Hydraulikpumpe. Ja, das ist nachträglich, ja, okay. Genau, das ist immer hot. Das ist immer hot, weil da ist ja der Schalter im Handgriff dort, wo genau, und der ist hinten und vorne gehen beide. Ja. Also Instruktor und Pilot sind beide hot da drauf. Und dort ist auch noch ein, der hot ist, hast du das gesehen? Genau. Im Griff in der Mulde in. Der hier? Der hier. Und genau. Dort ist auch noch ein. Ah, den habe ich noch nicht gesehen, in dem Fall, ja. Das haben sie nachträglich reingemacht. Ah, dort? Da innen ist auch noch einer. Ah, okay, ich mache es noch bei immer so auf mit dem. Ja. Genau, die sind hot. Also das ist alles gleich. Das ist in dem Fall nicht Electric Access, sondern das ist Hydraulic Pump on-off. Ich habe kein Schema zu dem bis jetzt. Okay. Ich habe das noch nicht ganz herausgefunden, aber bis jetzt habe ich es auch nicht müssen. Ja, ja. Wissen. Also sobald wir es wissen, schreiben wir es dann einfach neu an, wenn es nicht das ist, oder? Ja. Weil Electric Access.
das ist ein bisschen verwirrend. Okay. Genau. Und das andere ist eben das Batteriemaster-Relais, das dritte, das da drauf ist. Batteriemaster-Relais? Genau, was und mit dem das? schalten wir die Batterie vom Netz, oder also trennen sie. Also das ist der Battery Master? Das ist der Battery Master, genau. Gut, okay. Und wenn er den einschaltet, hat nachher der vorne für die CBs noch alle Plus drauf. Okay, jetzt verstanden. Und für was ist der CB da? Der sichert das Relais ab von der Pumpe, die immer... Also wenn die Hydraulik eine Überlast hat, geht der CB raus? Das ist nur für das Wiring absichern von diesen Schaltern. Du redest vom Wiring vom Querschnitt, falls es heiß wird, oder genau, was? Genau, oder wenn sie noch immer schüren und einen kurzen geben, dass dann nachher nicht die ganze Fuß von der Batterie auf dem Kabel ist, sondern dann gibt es kurz, dann gibt es eine Überlast. Okay. Das ist 5 Ampere. Ja. Und dann jagt es raus und dann ist es fertig. Okay, also wenn der draußen ist, heisst das eventuell der External Power, der angehängt ist, irgendwie Fehler gehabt, kann es sein, dass die rausgehen? Nein, das ist eben, also eben die Switch, die nachher die Pumpe, die Emergency Pumpe steuert. Okay. Ah, wenn es dort in dem Kabel etwas hat, okay. Genau, aber der High Power von der Emergency Pumpe, der ist nicht abgesichert. Der ist voll immer auf der Batterie. Okay. Also der Arbeitsstrom, der Laststrom. Laststrom. Das ist immer... das ist normal, das ist ja gemäß Schema so. Das Schema habe ich nicht, das weiß ich nicht. Okay. Ja. Aber das nehme ich an, dass das Original ist, oder? Ja, es sieht so aus, oder eben, wenn sie das umgebaut haben zu dem Version S oder was das ist. Ja. Gut, und das ist neu gemacht? Genau, das habe ich jetzt neu gemacht. Super, ja. Da muss aber noch ein bisschen der Ground Terminal, wo auf die Zelle geht, Minus von der Batterie, das muss man noch neu machen. Dort. Das ist jetzt nur wieder provisorisch am gleichen Ort. Okay. Aber dort hat es Korrosion. Ja. Und man muss beheben zuerst. Dass es gar nicht geerdet war, je nachdem. Ja, oder auch schlecht. Schlecht, ja. Ja, die jetzt Basel haben schon gesagt, dass gewisse Sachen sind einfach auf die Farbe angezogen worden. Das ist natürlich auch nicht so schlau. Es ist eigentlich recht auch mal unter Spannung installiert worden, dass es einen Funken gegeben hat. Man sieht es schön. Also, es brötelt hat? Genau. Okay. Ja. Gut. Das muss man noch machen. Ja. Aber genau. So ein paar, ja. Jetzt momentan bin ich da... Und das sind alles alte Sicherungen, die du jetzt rausgenommen hast? Das sind die alten Sicherungen da. Die haben sie mal ersetzt, weil ich nehme an, original sind die drin gewesen. Also die sind 70 Jahre alt, definitiv. Ja. Ja. Und nachher hat es mal noch andere Versionen gegeben, die sie später eingebaut haben. Da. Aber auch die sind zum Teil kaum mehr funktionabel. Ja. Und die sind dann nachher als letztes gekommen. 5 von denen hier. Ja. Genau. Okay, und du machst jetzt alles neu? Und ich mache jetzt alles neu. Das ist der Standard, den wir heute haben. Sie sind kleiner, also aber die Ampereanzahl spielt genau das Rolle. Gleiche, ja. Okay. Genau, ist einfach eine andere Bauform. Gut. Ja. Und sie sind halt im Preis sehr viel günstiger. Ja, das ist mir auch recht, wenn es die gleiche Last mal aushalten und sieht super aus. Zwischen 200 und 300 Franken und so eine kostet 23 Franken. Ja, die kannst du noch original kaufen, oder was? Also so die sind noch vom Krieg. So nein, nicht mehr. Ja. Es gibt andere, die auch so zum Anschrauben sind. Aha, einfach die Platine oben ist grösser, das Bohrlöcher. Genau, also hinterher hast du auch so in dem Stil hier. Ja. Genau. Und da ist nur ein Mietl, das da ziehst und drauf macht. Genau, das ist aber das Normale heutzutage. Okay, gut, super. Ja. Und dann lässt du das so? Oder machst du neu beschriften dann, oder ja, was halt einfacher geht, oder? Ich finde es noch gut, weil es abgewinkelt ist, weil es relativ klein ist. Kannst du es eben lesen, ja. Oder? Okay. So von eigentlich gerade oben runter schaust. Ja, also kannst du jetzt schon aber relativ schlecht lesen. Genau, und das würde ich schon empfehlen, dass man das wieder drauf macht. Und dann schaut man das gerade annietet, oder... Ja, super machen und das vielleicht neu spritzen. Genau, abschleifen und spritzen. Ich weiss nicht, ob die Farbe 70-16 ist oder so. Ich habe mit 70-16 innen mal etwas gemacht, ich glaube hell. Nein, das heisst nicht hellgrau. Ja, also er hat einen Spektrometer davor. Ah, okay, alles klar, okay, gut. Okay, gut. Passt ja, super, ja. Ja, noch sieht es super aus, noch sieht es aus wie neu, oder? Genau. Wenn man es schon gerade weg hat. Mhm. Super, ja, gut. Genau, und nachher, ich tue es jetzt so,
wieder hin und beschriftet, wie es im Manual ist. Von der Position von der CBS mit 2 Ausnahmen, glaube ich. Eins ist Carburetor Temp, das ist jetzt schon separat gewesen, das ist original zusammen mit etwas anderem. Ja. Und das lohnt ist das ist die Sicherung vom Indicator. Vom Indicator. Ja, genau. Genau, okay. Carburetor Temperature. Und was war der andere noch gewesen? Die Anordnung der Chip-Detektor. Ja. Ist noch anders, wo ich auch separat tue, nicht zusammen mit dem anderen. Das ist Chip-Detektor vorne im Cockpit, ja, oder sind die beiden? Der hat nur vorne. Der hat nur vorne? Genau, okay. Genau. Gut. Einfach der 2 Sensoren am Motor. Ja. Wenn er Späne machen würde, würde okay. der angeben. Die sind auch relativ alt. Wenn man die vielleicht könntest du auch neu machen. Also nur vom Lämpchen, weißt du? Das Lämpchen? Ja, das Lämpchen ist relativ abgegriffen und das kannst du neu bestellen. Da kann man vielleicht noch schnell im Cockpit schauen. Ja, gehen wir nachher schauen. Wie er ist, weil ein Lämpchen habe ich noch drin, wo ich gar nicht weiss, was es ist. Bis jetzt. Okay. Und rechts auf der Seite ein rotes Lämpchen. An dem grauen Panel, das habe ich reingemacht. Das ist alles Dummy, das ist leer. Ah, das ist Dummy, okay, ja, gut. Ja. Das ist einmal... Das ist das Raketenpanel oder etwas ist dort drauf. Steht Bewaffnung drauf. Bewaffnung gesehen und das war einfach das Loch gesehen und dann habe ich dort einen einfach reingemacht. Ja. Okay. Ja. Und sonst kommt es nachher wieder nach Schema. Gut, super. Genau, dass wenn jemand anderes mal schauen würde, dass er das Buch auftun und dann passt. Voilà, genau. Aber das wäre die Idee. Hast du Zugriff auf die digitalen Manuals, die du geschickt hast? Hilft das? Ja, nämlich im Buch habe ich etwas nicht gefunden. Und da drin im Ding ist dann nachher das durchgekommen, was ich gesucht habe. Da habe ich noch etwas ausgedruckt. Zum Teil ist es jetzt halt doppelt, aber ja. Genau, das ist schon gut. Okay, super. Ja. Genau, da habe ich mir von Hand mal schnell eine Skizze gemacht wegen dem Hydrauliksystem, die Emergency-Pumpe. Aber eben, es ist ohne Gewähr auf Vollständigkeit. Ja. Das wäre, ich weiß nicht, ob du dort noch etwas, also da haben sie noch nicht weiter gesucht. Da müssen wir vielleicht dort schauen, in dem digitalen, ob dort noch etwas ist von dieser Hydraulikpumpe. Mag mich jetzt gar nicht erinnern, aber das sind relativ viele Manuals gesehen, die wir geschickt haben. Sonst kann man das eventuell, das kann ich anfragen, bei der Fly Nata. Fly Nata ist eine Gruppe, die North American Flieger betreibt. Und dort kannst du alle Manuals haben. Ah, okay. flynata.com. Dann kann man das auch noch schauen. Okay, sonst, wenn ich es vergesse, schreib mir es ruhig. Dann frage ich dich schnell an. Ja. Also du hast kein Schema von der Hydraulikpumpe? Emergency Hydraulikpumpe. Emergency Hydraulikpumpe, okay. Genau. Gut. Der Rest ist eigentlich vorhanden. Ja. Die Fuelpumpe läuft immer mit. Da habe ich gemerkt, wenn du Fuse-Elektronen tust, läuft die. Ja. Genau. Da hat mir jetzt einer gesagt, sie fliegen eigentlich am Boden, ziehen sie immer den Siebe zum Start rein und oben wieder raus und zum Landen wieder rein. Ich habe das auch angefangen so machen, um es einfach ein bisschen schonen, aber weil er Pios hat gesehen, als er nachgelassen hat, hat er geseicht. Okay. Und da wissen wir nicht, ob es die Benzinpumpe war, die geseicht hat, oder irgendeine Leitung oder sonst etwas. Oder? Aber dass man einfach vielleicht den Siebe gut ziehen kann. Oder? Das ist oben für, das ist in der ersten Reihe. Das ist oben rechts 2, glaube oder so. Das ist, genau. Ja. Zwei haben gestummen. Das ist der Fuel Boost und der Pitot Heat. Okay. Die haben gestummen, das sind die einzigen, die gestummen haben. Okay. Gut. Ja. Genau. Vielleicht schnell vorne. Ja. Das Licht anzünden. Mal unten rein und kannst aufstehen, das ist noch gäbig in diesem Flüger. Ja. Du siehst dort, Wegen dem haben wir ihn gekauft. Das sind die Terminals? Genau. Okay. Und eben, da ist auch nichts angeschrieben. Was ist ein Terminal? Da muss man helfen. Ein Terminal ist eigentlich eben so eine Schraube, wo man nachher etwas drauf geht und von dort wieder weg. Also das ist der Pass? Ja, nicht unbedingt der Bass. Einfach ein Verbinder. Also,
Also wie ein Leuchterklemmer? Ja, ja, so quasi. Es gibt auch in verschiedenen Formen. Also die einen sind geschraubt, wie jetzt hier gerade siehst. Es gibt die sind gesteckt mit Pins oder ja. Okay. Und was ist da drauf oder was kommt da drauf? Ziemlich viel. Ich, eben, was ich mal noch gesagt habe, die Control Shift. Ja. Die habe ich in dem Flüger noch nicht gefunden. Also ich nehme es an, die war mal dort gewesen, und anstelle von der haben sie dann die Terminals dort montiert. Okay. Und für was brauchst du ein Terminal? Also was hat das zu mit dem Control Shift? Der Control Shift hat ja die alle Kontrollen, also nicht alle, aber die gewissen Kontrollen von vorne und von hinten vom Cockpit. Dann nachher auf das entsprechende System weitergeben. Der, okay. Die Kontrolle hatte über das Flugzeug. Ja. Und man dann mit dem Switch eben entschieden hat, es fliegt der Vorder' oder es fliegt der Hintere. Okay. Und nachher hat man dann mit dem ein Rölle umgestellt, das ganz viele Ebenen hatte. Und jede Ebene hat irgendeine Funktion. Ja. Das heisst, man kommt vom Eingang ist vom Pilot und einer ist vom Instructor. Und der Ausgang geht dann noch zum System. Und dann wird umgestellt mit dem Rölle, ob es jetzt eben der Pilot Kontrolle hat oder okay. der Instructor hinterher. Ja. Und du musst jetzt zuerst herausfinden, was ist, oder? Die Kabel die sind dann nachher auf die Box gegangen. Und die müssen dann nachher jetzt wieder, auch dass das wieder funktioniert, wenn die Box draußen ist, muss das dann verbunden worden sein. Und das sind jetzt eben mit dem Terminal-Block da mit. Also das ist im Prinzip zum Zeugs parallel schalten, hinten und vorne? Ja genau, so. Meistens jetzt parallel gehängt eigentlich, ja. Okay. Gut. Und du machst es jetzt so, dass hinten wirklich nichts geht und vorne alles? Das, was hinten war, geht, das weniger so Oil Dilution. Das brauchst du ja nicht mehr, das ist der Pre-Oil, oder? Oder Pre-Oil ja. und Starter, Primer, Primer, Generator. Und der Generator, die sind parallel gehängt. Die sind vorher schon parallel gewesen. Okay. Außer eben der Jenny, der nicht gegangen ist. Was heisst jetzt das parallel? Wenn hinten off ist und vorne on, ist er on? Ist er on. Und wenn hinten auch on ist und vor on ist er on. Wenn ist du er vorne on? off machst und hinten on ist er auch on. Okay, und so ist es gewesen. Ja. Genau, ich bin vorne eingesetzt und habe den Battery Master off gemacht. Er ist hinten drin, den Battery Master on gemacht. Und habe gesagt, wieso ist er jetzt on? Ja, weil genau. er einen on hatte. Genau. Okay, gut, das ist normal. Und das ist eigentlich mit dem Control Shift hat jetzt das verhindert. Weil es dann gesagt hat, ich habe jetzt Kontrolle. Und dann hast, wenn du Kontrolle hast, okay. ist er so gewesen, wie du sagst. Und wenn du sagst, Kontrolle ist hinten, ist er so, okay. wie er dahinter den Switch hatte. Gut. Das war eigentlich nur clever gewesen, aber es bedingt halt einfach, dass es eine riesige Rölle, wo das alles schaltet. Dass das funktioniert auch. Okay. Und ich kann mir gut vorstellen, dass das eben aus dem Grund jetzt ausgebaut haben. Ja. Ja, das haben sie wahrscheinlich in den 80er Jahren oder so schon gemacht, kann man vorstellen. Ja, ja. Und das wird es auch gar nicht mehr geben, das Rölle. Ja. Okay. Ist da etwas, was du siehst, was man kann ersetzen oder erneuern oder so? Jetzt vom elektronischen her nicht also gross, oder? Nicht. Gerade so, das ist okay. Ja. Was auf dieser Seite, jetzt in deinem Rücken, das ist die Janitrol-Ding. Das ist die Heizung, genau. Ja. Du siehst auf der hinteren Seite, es fehlen dort noch die Fuel Control und die Luftschläuche und so. Ja, das ist ja weg. Ja. Genau, das ist alles weg. Okay, aber das ist im Prinzip, das hebt. Ja, also der Rest, der drinnen ist, hat ja. Ja, okay. Gut, also würde ich sagen, die kann man drinnen lassen. Ja, also stören tut sie nicht. Stören tut sie nicht, okay. Ja. Gut, und da vorne ist, bist du den Generator schon anschauen dann? Ich musste zum Ausmessen auftun, dass ich zum Jenny gekommen bin. Welches ist der Jenny? Gerade der unterste, der grosse. Der grosse? Genau. Der hat eine Kielung dran? Oben dran ist der Starter. Also das ist der Starter? Genau. Okay, und das ist der Jenny? Genau. Okay, und das ist ein Kielschlauch? Zuluft, ja. Zuluft, okay. Und da haben sie, soviel ich weiss, ein Set gehabt. Okay. Oder brieft gehabt zumindest, das sollte funktionieren, ja. Gut. Dann bin ich einfach jetzt im ganzen Flüger. Mal schnell rein, mal schauen. Ja. Von hinten bis vorne von der Batterie her ein ganzer Bearing nachher unten durch die Zellen. Habe ich diverse Clamps noch ersetzt, die gebrochen waren. Ja. Und die Schrauben rausgefallen sind. Wieder frisch hier gemacht und angezogen.
Okay, was ist das hier unten rechts dort? Das hier ist der 12-Volt-Konverter, der hier auf den hier geht. Ah, das ist nur, okay, das hast du mir ja gesagt, das ist nur für einen 12-Volt-Lader. Das würde ich so drinnen lassen, oder? Es ist drin, ich würde es drinnen lassen. Okay. Ja. Es ist nicht ein Muss, also ich nehme es an, dein Ladegerät für das iPad und so, das wird auch 38 Volt kompatibel sein, 40 Volt kompatibel. Das ist heute Standard. Ehrlich? Okay. Zwischen da, okay, dann spielt es gar 12, 28 Volt oder 40 Volt einstecken, das ist ja. Okay. Das tut selber regeln. Gut. Genau. Okay, und da ist einfach das rausgenommen, oder bist du am rausnehmen, das, Genau, was nicht da gar nicht dran. angehängt ist? Ja? Genau, da sind schon weg, was nicht mehr angehängt war, ist hier schon weg. Jetzt Ja. sind hier noch diverse Kabel drin, die ich noch muss Ausmessen und genau, schauen, was ist ist. überhaupt. Ja. Und dann auch nehme ich die gerade raus. Okay, Dass das super. alles weg ist, was nicht braucht. Gut. Das hier, das habe ich weggenommen und neu gespritzt und das habe ich einfach rein, da sind hinten einfach die Rötchen isoliert, glaube aber das ist keine Funktion. Ja. Ja. Aber wenn du dann irgendwie hier siehst, die sind relativ alt, Jawohl. die gerade ersetzen von mir aus gesehen. Wenn du ein G-Messer hast, das ist verketzt. Wenn das 200-300 Stutz kostet, so ein G-Messer, wenn du eine Occasion hast, von mir aus gesehen ersetzen, wenn das in diesen Bereich geht. Und der hier auch gerade. Der ist kaputt, also ja, muss fast kaputt. Funktioniert noch, aber Er funktioniert noch, ja. wenn man ihn bewegt, das ist gerade, Ja. dann muss man unbedingt wechseln. Eben, so Zeugs gerade wechseln dann. Genau. Und da hinten auch, bist du für das auch zuständig? Ja. Für die Buchsen, die Aufnahmen von mir aus gesehen wechseln. Ich hatte das einmal offen gehabt, das ist schon halb, weißt wie korrodiert oder so. Okay. Das macht, ich will einfach keine Probleme haben mit Funk, oder? Das ja. Zeugs muss funktionieren. Ja. Okay, super. Und das ist für die Lichtsteuerung gesehen alles, Genau, das brauchst du alles Das nicht. hast Ja. du nicht mehr drin. Ja. Braucht es ja eigentlich auch nicht von dem her. Eben der Schalter ist die Heizung da. Jetzt, okay. Ja, wo vorher, also wo angeschrieben ist Control Shift, mit dem hat man eben das Hin und Her gegeben. Okay. Von vorne nach hinten, Gut. die ganze Kontrolle. Hast du eine Möglichkeit, um das sauber zu beschriften? Ja, Oder hast du einfach so eine Maschine? Ja, eigentlich. Okay. Also, Ja, es geht nicht anders. Ja. Wegnehmen und wieder noch nachlasern, das ist der Aufwand gross. Ja. Einfach, dass es sauber angeschrieben ist. Ja. Sehr gut. Okay, super. Ein Instrument, ich bin jetzt nicht mehr sicher, welches, irgendein, glaube ich, Carpet oder so, funktioniert nicht hinteren oder vorderen. Aber Ja. das sehen wir dann im Run-Up dann oder so schauen, wenn vielleicht. der Ja. noch alles hochfahren kann. Ja. Genau. Okay, super. Wie siehst du zeitlich oder so? Wie bist du? Was schätzt du? Ja, ich denke Mitte nächste Woche wäre Ja. von mir, Schon? dass ich da, ja, ich habe nachher auch noch anders, wenn ich rennen muss. Du darfst nicht gerne ins Alter fliegen? Mal, das Schon, schon, ja. aber ja, das ist auch, ja. Okay. Eben mit dem Ding bin ich so ziemlich nachher mit dem Wiring. Ja. Eben da vor jetzt noch ein bisschen etwas Okay, super. rausnehmen. Aber sonst geht es jetzt darum, CB jetzt wieder die frischen rein tun. Ja, ja. Dann anschliessen wieder. Okay. Hinten ist auch ein CB? Nein, hinten ist gar nichts. hä? Hinter kein CB drin. Okay. Hinter nur die Switches da. Ja, genau. Gut, super. Und das hast jetzt du gemacht, hier, die Verkabelung? Nein, die war schon drin. Die ist drin, die ist in Ordnung? Genau. Die ist in Ordnung. Sonst Okay. ich tue das noch schön abbinden und dass du das auch nicht irgendwo scheuert und so und umeinander. Was heisst abbinden? Einfach... Also mit Kabelbinder. Ah, und so ja, okay. schön Das zusammen. Ja, das nicht ein Genau. Zeug umeinander bambeln, oder? Genau. Super, Eben, das muss man dann auch alles auch richtig anmachen. Ja, ja, voilà. Super. Wenn man es so liegen über die Jahre, Ja, scheuert es nachher ja wieder zu genau. kurz. Ja, das habe ich auch gedacht. Wenn ich den ersten aus dem Kunstflug fliege, dann sowieso, oder? Genau. Super, okay. Vielen Dank. Gut. Das Gerät kennt das, was drinnen sind. Ja, Ich nehme es schon an, dass sie so angehängt ist. okay. So laut ist er auch nicht, dass das nicht funktionieren. Nein, nein. Also ich meine, wir haben da wirklich mit Helikopter und Flugzeug, die offen fliegen, wo das auch funktioniert. Das Ja, ja. wird jetzt hier innen sicher Ja, ja. funktionieren. Nein, das Intercom war immer super Lautstärke gewesen, das schon, ja.
Ich muss vielleicht überlegen, wenn es eine Möglichkeit gibt, für Active Noise zu machen, das irgendwie zu machen, aber da müsste man vielleicht den Helm umbauen dann oder so. Ja. Da gibt es ja nicht eine fixe Variante, die du installieren kannst. Nein, das muss ja am Helm das Mikrofon sein, oder? Am Helm dann nachher, genau. Ja. Okay. Gibt es da irgendwie einen Aufsatz oder eine saubere Art, wo man das Intercom einstecken kann? Oder mit sauberer Beschriftung oder so? Da ist die alte Ding, oder? Wieso haben sie es denn nicht genommen? Ich weiß es nicht. Ja, das ist schon ewig lang dort. Das Gäbiger ist einfach zum Einstecken. Ja, vermutlich. Ja. Gut, das wollen wir jetzt noch gehen. Aber wenn es da irgendwie saubere, weißt du, von Sprus oder so, irgendwie ein Schildchen oder einen Aufsatz gibt. Also ich tue so Staubeschriften, so wie es mir oder sauber so beschriften, genau. Also das ja. kann man ja auch noch. Das ist jetzt auch. Das habe ich gemacht, oder? Ja. Das kann man auch sauber machen. Der Schalter hier werde ich auch anders machen. Machst du einen rechten Schalter, oder was? Ja, ich tue nachher den Bus schalten. Und für das mache ich dann ein kleines Schema dazu noch. Okay. Also, weil jetzt geht der Strom von der Batterie aus, sage ich mal, hinter der CB. Ja. Auf die einzelnen CB von diesen Geräten. Und nachher gehen die auf den Schalter. Und der Schalter hat für jedes Gerät hat eine App, wo man die miteinander umschaltet. Hier, okay. Und dann weitergeht. Und ich würde das nachher so machen, dass man den ganzen Bus schaltet. Was bedeutet das für mich denn zum Fliegen? Ja, gar nicht. Es ist nur, wie das gemacht ist. Ja. Und muss ich schauen beim Motor anlassen, dass es ab ist? Radio Master? Ja, immer noch? Ich würde das so empfehlen, ja. Okay. Es kann Spannungsspitzen geben. Ja. Das ist einfach für die Elektronik nicht gesund. Gut. Und am besten das Gerät gerade abhaben auch? Nein, das spielt keine Rolle. Wenn der Radio Master off ist, ist off? Wenn der Radio Master off ist, ist off. Okay. Ja. Das hat den gleichen Effekt. Ja. Das kann man sich dann sparen nachher. Für das montiert man eigentlich auch, dass man nicht jedes Gerät muss ausschalten und wieder einschalten. Ja, okay, das ist alles. Dann hat man den Radio Master, dann kann man off starten und nachher on. Okay. Ja. Gut. Muss das so sein? Eigentlich muss er so sein, aber eigentlich hat er einen Gummibalg zwischendrin, ob der noch ganz ist. Ja, vermutlich nicht. Ja. Eben alles, was du so Sachen siehst, wechseln. Super, vielen Dank. Ja, danke auch. Schön, dass jemand dahinter ist, der rauskommt, der sich nie gibt. Das ist auch ein cooler Flüger, das ist wirklich technisch, ist er, oder auch wie er gemacht ist, auch ja. der ganze Aufbau und so. Beeindruckend, muss ich sagen. Ja, gut.